Hab ich dich. Was willst du von mir? Du hast am helllichten Tag Jora beklaut und er hat dich auch noch dabei gesehen. Also abgesehen davon, dass du ein mieser Dieb bist, würde ich sagen. Du erzählst mir jetzt mal, wer du bist. Ich bin nur ein armer Schlucker und versuche irgendwie über die Runden zu kommen. Was bleibt mir denn anderes übrig? In der Stadt finde ich keinen Job. Okay, verstehe. Verschon mich mit deinem Gejammer. Du gibst mir jetzt Joras Gold. Hier hast du die Kohle, Mann. Aber jetzt lass mich laufen. Ich tu's auch nie wieder. Ich sollte dich der Miliz übergeben. Was willst du denn noch? Ich hab nichts mehr. Lass mich laufen, Mann. Warum sollte ich das tun? In der Stadt ist es immer gut, die richtigen Leute zu kennen und es sich nicht mit ihnen zu verderben. Ich könnte ein gutes Wort für dich einlegen. Mehr kann und werde ich dir dazu nicht sagen. Der Rest liegt an dir. Zieh Leine und lass dich hier nicht mehr blicken. Das wirst du nicht bereuen. Danke, Mann. So, jetzt probieren wir mal was. Steck die Waffe. Jetzt kannst du was erleben. Versuch das nicht nochmal, Bürschchen. Gut. An Stärke scheitert's noch. Jetzt hab ich da oben was gesehen. Und zwar an Lederbeutel. Und da haben wir 25 Gold ausgekriegt. So, jetzt gehen wir zurück zu Jora. Dem bringen wir jetzt seine 50 Goldstücke. Haben wir denn da vielleicht noch was? Noch ein Lederbeutel. Und da haben wir auch 25 drin. Das ist gut. Hört, ihr Bewohner von Khorinis. Wer sagt denn so was? Das darfst du keinem erzählen. Hat der nicht nur den... Das habe ich schon immer gesagt. Mit eigenen Augen gesehen hätte. Zeig mir deine Ware. Such dir was aus. Das weiß doch inzwischen jeder. Achso, hat der den nimmer? Ich muss weiter. Von mir aus. Das ist ja interessant. Das Siegel vom König, das hat er anscheinend nimmer. Der soll mir was runterschmuggeln. Redet einfach. Das ist mal wieder typisch. Zeig mir deine Ware. Worum soll ich mich denn noch alles kümmern? Naja, das machen wir jetzt einfach mal. Worum soll ich mich denn noch alles kümmern? Ich glaube da nicht dran. Wer sagt denn sowas? Schlimme Zeiten sind das. Gut. Was du nicht sagst. Und es wird noch viel schlimmer. Schlimme Zeiten sind das. Der Brief da. Sieht das anders. Das darfst du keinem erzählen. Mein Mann sieht das anders. So, schauen wir mal, was passiert. Und es wird noch viel schlimmer. Er sollte lieber den Mund halten. Hast du nicht einen Job zu erledigen? Schieb Sarah erst den Brief unter, dann verpfeifst du sie bei André. Mach das. Ach so, bei Lord André. Und wo war der nochmal? Hört, ihr Bewohner von Khorinis. Auf ausdrückliche Anordnung des ehrenwerten Lord Hagens ergeht folgender Erlass. Jeder Bewohner der Stadt hat sich aufgrund der drohenden Gefahr eines Orkangriffs entsprechend vorzubereiten. Lord André, der war doch da vorne am Stadttor. Ich hab so einiges gehört. Von mir erfährt keiner was. Gut, jetzt nimmer. Vielleicht wissen die Paladine was. Kann ja nicht ewig so weitergehen. Halt! Nur Bürger der Stadt und Truppen des Königs kommen ins obere Viertel. Das war doch klar. Ich bin ein angesehener Bürger von Khorinis. Lass mich durch. Du bist Dreck unter meinem Fingernagel. Mach, dass du wegkommst. Das wundert mich nicht. Gut. Ich hab so einiges gehört. Da is nix. Halt! Ich kann das nicht glauben. Ich bin ja. Ich sag's dir zum. Ich hab was anderes. Ich bin ja schon weg. Wir können nur abwarten. Halt! Das Warenlager darf nicht betreten werden! Das höre ich zum ersten Mal. Warum darf das Lager nicht betreten werden? Der ehrenwerte Lord Hagen hat die Ware für die Armee des Königs beschlagnahmt. Es war genau so, wie du sagst. Hörst du schlecht? Bin ja schon weg. Falschen Leute gehört. Wir suchen ja grad an Lord Hagen. Es war genau so, wie du sagst. Oder war's der Lord André? Lord André, wo findt man den? Ist das wirklich wahr? Ich hab mir das schon gedacht. Jetzt kannt man. Das ist eine schlimme Sache. Erst einmal da oben laufen. Das ist ja interessant. Das ist ja schrecklich. Das ist ja schrecklich. Das darfst du Halt, wo war denn der? Da kann man unten nämlich Stärke kaufen. Ich habe was anderes gehört. Das darfst du keinem erzählen. Das ist ja schrecklich. Das is er. Hey, du. Ich will bei dir trainieren. Gut. Wir können anfangen, sobald du bereit bist. Ich will stärker werden. Da nehmen wir gleich mal alle her. Jetzt haben wir nämlich schon Stärke 20. Jetzt kann man uns dann vielleicht bald ein bessere Waffen suchen. Worum soll ich mich denn noch alles kümmern? Wenn ich es nicht mit eigenen Augen gesehen hätte. Und es wird noch viel schlimmer. Wenn ich es nicht mit eigenen Augen Doch vorher gewusst. Ich hab was anderes gehört. Adanos aber sah, dass nun Ordnung und Chaos ungleich waren. Lord André, vielleicht is der da oben. Da is nämlich die Miliz erinnert. Wulfgar. Lord André, ganz gut. Innos sei mit dir, Fremder. Was führt dich zu mir? Und zwar Was ist denn mit dem Kopfgeld? Ich will das Kopfgeld für einen Verbrecher kassieren. Nemmer des oder? Nemmer Kanta. Der Händler Kanta will Sarah aus dem Weg räumen. Sarah? Die Waffenhändlerin am Marktplatz? Ich sollte Sarah einen Brief unterschieben, der sie belasten sollte, Onar mit Waffen zu beliefern. Aha, verstehe. Das Kopfgeld für diesen Mistkerl zahle ich gerne. Er sitzt schon so gut wie hinter Gittern. Haha, jetzt hast du ihn erwischt. Dafür machen wir bestimmt keine Freunde mit dem. Aber das macht nix. Wegen der vermissten Leute. Hör bloß auf mit der Geschichte. Ich habe andere Sorgen. Ach so, okay. Gut, die wichtige Nachricht für Lord Hagen, das klaubt er uns bestimmt nicht. Ich will das Kopfgeld für Gut. Ab sofort wird Lord André den Oberbefehl für unsere Miliz übernehmen. Alle Bürger dieser Stadt Die Sarah hat uns schließlich nix da, also Alles weiter. Ich bin Zuris, Meister der Tränke. Benötigst du eine Essenz der Heilung oder ein magisches Elixier? Dann bist du bei mir richtig. Das habe ich schon immer gesagt. Zeig mir deine Ware. Gerade jetzt habe ich neue Tränke bekommen. Mein Gastmeister Daron, der Feuermagier, hat sie mir aus dem Kloster mitgebracht. Er erzählt alles weiter. Ja, wir wollten eigentlich unsern Ring verkaufen. Er sollte lieber den Mund halten. Das habe ich schon immer gesagt. Gut, 40 kriegen wir dafür. Wenn ich es nicht mit eigenen Augen gesehen hätte. Er redet einfach zu viel. Und die Ach, erzähl mir nicht so was. Drachenwurzel werden wir jetzt essen. Ach, erzähl mir nicht so was. Wieder en Stärkebonus.